वन्दे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिन्दसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति पदे देवी सत्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमदाक्ष जगोपरण्य धैर्यं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चनुतं शरण्यं भीतात्तिहं पुनतपालभवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गभवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिकामयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनितानन्द श्री अद्वैतगदाधर शिवसति गौरभक्तबिन्द। श्रीकृष्णचैतन्यप्रभुनितानन्द श्री अद्वैत गदाधर शिवसति गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलम्बितभुजौ कनकावदातु सङ्कीर्तनैकवितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरो करुणाभतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दीपरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषितवामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वपदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं निसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सदयं हृदयं यस्य
Vachah Sattva-bhushitam Kayah Parahitam Yasyo Kalihi Tasyo Karoti Kim Sadayam Hridayam Jasyo Vachah Sattva-bhushitam Kayah Parahitam Yasyo Kalihi Tasyo Karoti Kim. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur. Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada hat gesagt, dass die Harikatha, was gesprochen wird von Prabhupada, die Harikatha kann vielleicht wirklich nach Hunderten von Geburten kann das einer verstehen. Ohne dass man wirklich literweise Blut also wenn man wirklich seinen ganzen Schweiß und sein ganzes Blut gibt für die Botschaft von Chaitanya Mahaprabhu, von Srila Prabhupada. Absolute speech, absolute truth, what is being delivered fearlessly. Also was wirklich weitergeben wird, ganz furchtlos, die wirkliche absolute Wahrheit, wenn die weitergereicht wird, furchtlos, dann wird vielleicht der eine oder andere nach Hunderte von Geburten wird er verstehen können, was da wirklich gesagt worden ist. Those elevated personalities, they are become the target of attack. Everybody may target. So in der Welt ist es so, dass die Leute attackiert werden, die was über die absolute Wahrheit sprechen. Die hohen Personen, die fortgeschrittenen Personen, weil sie eben so exklusiv sprechen und wirklich nichts verbergen, sondern nur über die absolute Wahrheit sprechen. Deswegen werden sie attackiert. Leute, die was einen Kompromiss machen mit der illusionierenden Energie, mit Maya, die machen Kompromisse. Okay, die haben eine große Anhängerschaft. Für die ist kein Problem. Solche Devotees wie Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, das ist eine zur Zielscheibe geworden von allen möglichen Leuten. In Navadvip Dham ist er zum Beispiel attackiert worden und die haben versucht, Steine und Ziegel zu werfen nach ihm. Und mit Stöcke und so weiter. Und es war wirklich gefährlich. Aber Prabhupada ist immer zu der Wahrheit gestanden und er hat niemals was anderes gesagt. Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Heutzutage ist es sogar schwer, eine Person zu finden, die was die relative Wahrheit annimmt. Oder eine materielle Wahrheit, was wirklich richtig ist zu machen, was falsch ist zu machen in der Welt. Und das wollen die meisten Leute nicht einmal verstehen, weil das eben das Zeitalter, das Kali-Zeitalter ist. Und ganz zu schweigen dann, wenn man sprechen will über die absolute Wahrheit, über die transzendentalen Wahrheiten. So Prabhupada sagt, dass Predigen bedeutet, das Glorifizieren vom Guru Varga, von Gurudev. Wenn man wirklich Leute anzieht oder versucht anzuziehen durch mein Harikatha und so weiter zu mir selber, dann ist das, kann man nicht sagen, sagt er, dass das wirklich Predigen ist, weil
At present, people fear to approach a legal advisor. At present, people fear to approach police station. At present, people fear to approach a sadhu also, because they know we are not going to get any solution. More complications can arise. So im Kali-Zeitalter will keiner, Without any self-interest can try to protect you. oder wer ist wirklich Personen, die was wirklich da sind, ohne Selbstinteresse, die was nur geben wollen. Years after years. Und gibt es auch Personen dann, die was den Idealismus gesehen haben von den Acharyas und Even after that. nachher haben sie ja so viel Harikata gehört. Sie haben sogar den Sadhu glorifiziert und danach, aber doch kann es sein, dass die anfangen, dann das Predigen zu stoppen. Und die Leute, die was vorher gekocht haben oder den Sadhu gesehen haben, die gehen dann schlussendlich oder wenden sich gegen die Person. Jesus Christus genauso. Er hat immer so viele Probleme hat er tolerieren müssen. Man muss der verstrickten Seele vergeben, weil der kann in der Welt alles machen. Also es ist keine Garantie, auch wenn du Tausende von Harikatas gehört hast, wenn du wirklich das Siddhanta verstehst und so weiter, aber doch sind Beispiele da, die was eben dann doch, die Leute haben dann schlussendlich Prabhupada verlassen. Und Prabhupada sagt, vielleicht liegt es an mir, ich habe so viel Energie gegeben, aber ich habe es nicht geschafft, dass ich die wirklich rausbringe aus der illusionierenden Energie. Completing 5 hours Harikatha approximately, I run to them to check them, to serve them so that they can be set in Haribhajan, even after there is no guarantee. This is called Haribhajan. Follow. Everybody cannot do Haribhajan. Everybody cannot do Haribhajan. But everybody can do. If there is no duplicity, no problem, nothing they can do. That is really, as a Guru Varga, it is my duty to guide them properly. Even a single instant they cannot find when I was not acting as Guru Varga. So, zum Beispiel auch mit Shyamdas Prabhupada, jetzt kann man dann wirklich einen Fehler finden, dass er nie, oder ist er wirklich immer mit dem Guru Varga in Verbindung gewesen oder nicht da? Du kannst zum Beispiel Shyamdas Prabhupada auf eine Seite stellen und 1000 andere auf eine Seite. Und was ist dann schwerer? So, Shyamdas Prabhupada hat nicht nach Anhängern gesucht und so weiter. Sondern die Leute sind zu ihm gekommen. Why not previously you have not done? It was your duty. Why not you go? I am not your God brother. As a Guru Varga, it was my duty to save you all the time. First of all, request is that we should go out of any material conception. So, das Erste ist, dass wir mal verstehen müssen oder raus müssen aus dem materiellen Konzept. Die meisten können nicht hinter das materielle Konzept gehen. Jederzeit kontaminiert man den Geist mit materiellen Dingen. So, man kann nicht wirklich den heiligen Namen chanten, man kann nicht Vaishnavas respektieren und findet Fehler mit Guru und Vaishnava dann. In Bengali hat Prabhupada gesagt,
to help a devotee to increase their faith in Guru Vaishnava, how typical. Dass es extrem schwer ist, einem Devotee zu helfen, Glauben zu geben in Guru Varga, in unserem Guru Varga. Es braucht so viel Zeit und Aufwand. Faith in Guru Vaishnava, day by day. Whereas, after hearing Harikatha, some Maharaj, some Acharya can break their faith, they can take a why not you? You can break, you can do anything, I have no objection. I have no objection. All judgment I keep in the hand of Auradi Maharaj. That day also I was speaking on Akshaya Tritiya Day. We have no right to give any punishment. Wir haben kein Recht, irgendwen eine Strafe zu erteilen, sondern die ganze Strafe, das kommt von oben, von Balaram. I want to see everything in the background of Anantadev. So alles muss man sehen im Hintergrund von Balaram. So deswegen bewahrt er immer einen kühlen Kopf. Man kann dort alles dann erkennen am Hintergrund von Anantadev. So er ist niemals ärgerlich. Maybe I have not done any seva for them, that's why they kick me and go. Yes. It is good for you that you are going to join that group. You can get extraordinary facility. No problem. Gopal used to say, to get rid of history and philosophy, Prabhupada hat gesagt, wirklich von Geschichte und Philosophie oder Allegorie oder das loszuwerden, das ist Haribhajan. to get rid of history and allegory is called Haribhajan. A series of pro or material happenings. It's called material thing. That's why I am less interested about who is going to leave me, who is going to join So me. Babaji Maharaj ist nicht daran interessiert, wer zu ihm kommt oder wer ihn verlässt und so weiter. Behavior of Maharaj is very bad. I am very happy. Because ultimately we are going to discuss here Bhagavatam Vijana. We are taking poison. Day by day, poison and poison all the time. How we can understand Dear Bhagavatam Vijana? If people they have no common sense, they cannot understand the excellent dignity of Guru Vaishnava, better they can go away. Better they can go away. Why So wenn die Leute nicht verstehen unseren Guru Varga, dann ist es besser, dass sie gehen. force going to inform them wrongly. If they are going to stop, say, but very good. I'm very happy, I can dance. It's very good. They can stop. I don't need that kind of, people to hear Harikatha. Anyway, they are going to die. Prabhupada used to say that outside people, they will have to wait thousands of hours. Prabhupada hat gesagt, dass die Leute wirklich Tausende von Jahren brauchen, um die Philosophie zu verstehen. Und Prabhupada, der was die ersten Vaishnavas, die was einen starken Glauben an Prabhupada gehabt haben, die hat er in den Westen geschickt zum Predigen. Und die Predigt hat angefangen in der High Society, in die gelehrten Leute. Und Prabhupada hat gesagt, versuch ja nicht so tiefe Philosophie zu sprechen. Und die Leute, die brauchen Tausende von Jahren, um die wirkliche Form von reiner Bhakti zu verstehen. Very good. It is not their fault. It has to be there. Otherwise, how people can understand what is pure bhakti, what is kapat bhav, what is genuine bhav? How people can understand? It's good. All contrast. If darkness is not there. So der ganze Kontrast muss da sein. Es muss Dunkelheit da sein, um eben das Licht zu verstehen. So die Dinge sind gut.
die absolute Wahrheit zu verdauen ist nicht so leicht. Nur Dealerkauf zu tragen und nach außen aufzuzeigen, dass du Devotee bist, so einfach ist es nicht. Dass man wirklich etabliert ist im Tattva, in der philosophischen Schlussfolgerung von der Vaishnava-Philosophie, ist nicht so einfach. Prabhupada sagt, die müssen tausende von Jahren warten, um die wirkliche Swarup von reiner Bhakti zu verstehen. To protect one Guru Varga, if I am going to insult countless Guru Varga, those who have done so much seva unto Lord Srila Prabhupada and Bhaktivinoda Thakur so much. Aber wenn Leute oder speziell der Guru Varga beleidigt wird, die was so viel Dienste gemacht haben zu Prabhupada, I have my right. Indirect way, I have my right to establish Siddhanta. so, Shyamdas Prabhuji Maharaj sagt, er hat sein Recht, das Siddhanta zu etablieren. Nobody can stop me doing it. Das ist nicht zu stoppen. Er hat das Recht. Auf indirekte Art und Weise, nicht direkt. Das ist der Prabhupada sagt, ohne dass du nicht 100% hingewiesen bist zu der höchsten Person, kannst du nicht über die absolute Wahrheit sprechen. Du kannst die Dinge vielleicht auswendig lernen und vortragen, aber das ist nicht so einfach. Man muss 100% etabliert sein in der absoluten Wahrheit. Heutzutage gibt es viele religiöse Unternehmen, die was eben wie Hooligans oder Gundas oder Mafiosos sein. So. Die Leute wollten zum Beispiel Ramanujacharya töten. So, da geht es oft um Leben und Tod, wenn man wirklich die absolute Wahrheit sagt. Und Koresh hat dann das übernommen, das zu lösen, die Aufgabe, das Problem. So, die wichtigste Aufgabe ist von einem Vaishnava, den Guru Varga zu glorifizieren und die Würde immer zu erhalten von der gesamten Sampradaya der Schülernachfolger. Das ist ein ganz wichtiger Punkt, damit man das aufrechterhaltet, die Schülernachfolge. I think they cannot become discovered. Everybody cannot become discovered. Just now I told them, what to speak about the absolute truth? Even they cannot accept so was zu sprechen, wenn man von der absoluten Wahrheit sprechen will. Die Leute, die wollen nicht einmal die normalen Regeln und Regulierungen verstehen. Die Leute schreiben, manche sogenannte Vaishnavas schreiben zum Babaji Maharaj auf eine Art und Weise, oh, du bist wirklich da, du hilfst so viele Seelen, du hast die ganze Kripa vom Guru Varga bekommen. Aber auf der anderen Seite sagen sie, na, er ist nicht in der richtigen Nachfolge vom Guru Varga und predigen das zu anderen Leuten. Harikatha. Let them do what they can do. Balaram is there, Nityananda there, Asanda Dalam, he can take responsibility. Er hat keine Zeit, in das Ganze tiefer einzugehen, mit Leuten, die was ihn angreifen wollen oder sagen, geht's nicht zum Shyamdas Prabhu und so weiter, sondern er überlässt es nicht einander, Prabhu, von oben wird jeder sein sogenanntes Ergebnis kriegen, gut oder schlecht, wie das ist, wie auch immer. First point we have to do. We are doing both. Sometimes we are doing trying to do some Hari Seva, Guru Seva, Bhagavad Seva. Sometimes we are going to attach with mind.
Wir sind meistens beschäftigt, dass wir auf der anderen Seite, wir wollen uns beschäftigen mit spirituellen Dingen, aber dann beschäftigen wir uns auch genauso mit materiellen Dingen. Und vor allem das Prachalpa, was sich dann einschleicht, das Kritisieren heutzutage im Internet und das und das. Wenn du nichts Gutes einer Person geben kannst, nachher mach wenigstens nichts Schlechtes für eine Person. Die Leute versuchen, den Glauben zu brechen für diejenigen oder bei denjenigen, die was wirklich Bhakti-Vinod folgen wollen. Ein Tropfen von Bhakti ist 1000-mal mehr wert als Millionen von Dollar. One drop of bhakti, more precious. Sometimes some Maharaj, they are speaking. I heard myself, I am the Vyasasan, I am not speaking lie. Maharaj, time is money. Oh, really? You understand this after serving Sadguru. You realize this point. We can never realize this point. You realize this point. Time is money. Okay. So heutzutage sprechen Prediger davon, oh, Zeit ist Geld, Zeit ist Geld. Aber Prabhupada sagt, Zeit ist Leben, Zeit ist Leben. Inhuman activities we must give, Prabhupada used to do, Kesava used to do. So it is our responsibility. We can give it back. Keshav Goswami, Srila Prabhupada, die haben immer Antwort gegeben. Sie haben keine Zeit zum Streiten, sie geben eine Antwort und das war's. Weil man jede Sekunde verwenden muss für Haribhajan und Harikatha. At present I am really, thinking all the time what to do, what not to do. This is a situation. Day by day. So heute denkt danach, was er machen soll und was er nicht machen soll. Weil eben auf der ganzen Welt der schwarze Vorhang sich langsam ausbreitet. Prabhupada hat immer gesagt, wenn die ganze Welt mich verlässt, nachher, er wird trotzdem immer über die absolute Wahrheit sprechen. So, man muss alles immer sehen im Hintergrund von Anantadev. Babaji Maharaj schaut nicht nur auf die Zeitspanne von einem Leben, sondern er schaut auf die Zeitspanne für weitere Generationen, viel einen höheren, einen weiteren Blick. If you like to go out of flowing incident, then you will have to get established in Haribhajan. You cannot do. You can do both. You can take both milk and tobacco. So die meisten Leute, die wollen eben, so wie Prabhupada das Beispiel gegeben hat, von Milch und zur gleichen Zeit wollen sie Tabak. That's why they become angry with you. You can ask them what is the issue. What is the issue? Why you kick Maharaj? You can put any evidence in front of you, can touch Salagram. Any Maharaj going to challenge me, I can bring Salagram and Nishinga Sila. I can touch. You have discovered, first you speak. And what is your relationship with me? You Guru and Sishya? I am Guru, you Sishya? Or you are my godmother? What is this? What is this? What is your relationship? Try to discover first. So als allererstes muss die Beziehung herausgestellt werden. Wer ist Guru, wer ist Schüler? Babaji Maharaj hat es nicht mehr, interessiert es überhaupt nicht, irgendein Geld zu sammeln. Aber viele sieht man eben heute, die was eben vorher haben sie kein Geld gehabt und jetzt haben sie Millionen von Dollar. Then and only then we can do Haribhajan. Both, we can drink milk and take tobacco, it is not allowed. So beides ist nicht erlaubt, das funktioniert nicht. Du kannst nicht Milch trinken und zur gleichen Zeit Tabak zu dir nehmen. In Gaudiya Math, Gaudiya Bhajan, Gaudiya
in der Gaudiya Math, in der Saraswati Gaudiya Math, das System It is an established truth. Those who could not bear Prabhupada, they gone. Okay. die, was Prabhupada nicht vertragen haben, okay, die sind gegangen. Do bhajan of Maya. Es ist nicht, dass jeder Haribhajan machen kann. Right owner, So, writer, quiet writing. যদি কেউ ডাকশনেতেও না আসে তবে একলা চলো। Is written there, he is writing, if nobody coming, you are going to follow your Prabhupada Guru Varga, nobody going to give response. Still, it is my responsibility to go, march forward, don't look back. March forward. Left, right. March forward. so er sagt, du musst immer nach vorne schauen, schreit voran und du kannst nicht nach links oder nach rechts schauen. Du musst einfach weitergehen und die Linie vom Prabhupada aufrechterhalten. Diejenigen, was mitgehen können, die können mitgehen und die anderen, okay, die werden halt irgendwo verloren gehen dann. Die Seele in der Welt hat so ein großes Ego aufgebaut. Ganz ein winziges Partikelchen von Jiva, aber hat so ein großes Ego. Okay, very good. So the first point is that if we like to understand the entire mystery of Bhagavatamrita, Brihad Bhagavatamrita, first of all we will have to obey this point, what Prabhupada told. Prabhupada first of all told. To get rid of history and allegory is Das ist, was Prabhupada gesagt hat, Geschichte und Allegorie loszuwerden, das ist Bhajan. Whimsical attitude, they can write this, they can do some sabotage. We say, okay, it is their privilege. It is their privilege. They can take advantage. I am very peaceful, no problem. The sloka I started with is very important sloka. Der Vers, den was er heute gesprochen hat, Sadayam Hridayam Yasya, von demjenigen, das Herz wirklich rein ist und der was immer weint für andere, der weint immer für andere, um wirklich was zu finden, was ihnen helfen kann. Philanthropy is this, that, you can speak, but what I am speaking about Vaishnava. You know. So that Sadayam Hridayam Jasso, those, personalities, those men, their heart is soft heart, they are always thinking about the benefit of common people. So die Sadhus, die was wirklich nachdenken immer über das Wohl von der einzelnen Person und der Gesellschaft. I am bound to speak that Deshabandhu Chittaranjan, all Netaji Subhash Chandra, Sarojini Naidu, Anna, Vallabhbhai Patel, all big personalities there. They are not 100% spiritual personality, have some spiritual touch, especially Vallabhbhai Patel. Also es gibt große Persönlichkeiten. In Indien hat jetzt erwähnt, das haben nicht wirklich einen spirituellen Touch, aber doch, nicht einmal das kann man heute mehr finden. So die was so ein ausgezeichnet, so ein Vorbild sein für die Gesellschaft. Das ist halt, geschweige dann eben die spirituellen Dinge zu verstehen. So solche Personen sind heutzutage, wenn du die Welt absuchst, ganz, ganz selten, was zu sprechen dann von einem reinen Devotee. Mahaprabhu sagt zu Prithvi Devi, oh Haridas ist gegangen. Nachher sagt Mahaprabhu, die Welt hat an Juwelen verloren.
and fill up the blank is not possible. Und dass man das jetzt mit irgendjemandem ersetzen kann, das ist nicht möglich. What is the yardstick? Who can pass judgment? So, wer ist Vaishnava und wer ist kein Where Vaishnava? we can go and find out who is Vaishnava, who is not. Vaishnava is known by his absolute activities, character, in idealism. Indian people can hear some wrong message, they can change. And I also going to throw them out. I cannot accept them. Those who are influenced by some wrong message, you know. Some black Das Hauptproblem ist, like most, they can do it. dass eben so viele falsche, Such a big cosmopolitan is impossible. falsches Predigen umherzieht, Not speaking lie. dass es eben dann schwierig ist für mit den Personen, die was so durch so Expect that the whole world can eine falschen Predigt beeinflusst sein. So, wie kann man denen helfen? How they can understand? They have no idea. Die haben keine You Idee. have to wait thousands Und of Prabhupada sagt, die müssen wirklich Tausende von Jahren warten, um wirklich das Swarup von Bhakti zu verstehen. Und rein in die Worte, Vaishnava, Jini, Devana, Shakti, sogar die Deva, dass die Halbgötter können einen Vaishnava nicht verstehen. Even in dream I cannot imagine, but still practice. Possible. Still I am not excited. It's very good. All happening for my good. What all happening. So Maharaj sagt immer, alles was passiert, alles positiv. To see negative thing positive way. Wenn man wirklich negative Dinge positiv sehen kann, das ist Vaikuntha Darshan. Is called Vaikuntha Darshan. And to see positive thing negative way is called Maya Darshan. Wenn man positive Sachen negativ sieht, das ist Maya Darshan. Is called Maya Darshan. So this way, Sadayam Hidayam, their heart is very soft. They are thinking for all human beings. They have no So Sadhus, die denken immer nach über die ganze Gesellschaft, über die ganze Menschheit, wie sie ihnen helfen können, wie sie weiterbringen können auf dem Weg vom Hari Bhajan. Krishna Bhakta Shaitan is Shaitan. Tomorrow I can discuss. Shaitan is Shaitan. Those who have wicked personalities, demonic personalities, for them Krishna Bhakti is acting as Shaitan. They can change their mood. If there is no aparat, they can be changed. Krishna Bhakta Shaitan is Shaitan. So many incidents there. So many incidents in our Puran, Bhagavatam, different Puran, we can Es gibt so viele Beispiele in den Schriften somebody doing. von unmenschlichen Tätigkeiten, sogar wilde Tiere This animal cannot do. They are doing it. können das nicht einmal machen, was die Menschen heutzutage They can be zusammenbringen. changed by a pure devotee. Aber doch, das kann, man kann Leute verändern, die was ein schlechtes Benehmen haben. Aber die Leute, was Falschheit im Herzen haben, die kann man nicht ändern. Der Jäger ist geändert worden oder ist umgestimmt worden von Narada Muni. Haridas Thakur hat das Leben von der Lakshahira verändert. So, es sind viele Beispiele. Very, very vital fact. Aber man muss eben rein im Herzen sein, keine Falschheit. To stop this discussion and start, enter into Bhagavatam, so this is called background. Bhagavatam can go on, and this kind of dirty thing can go on, both of them cannot go. So dirty thing should be erased. That's why it's called background. Before establishing the Siddhanta of Brihad Bhagavatam, this can be treated as the background of Brihad Bhagavatam. As Sanatana Goswami speaking now, Hari Bhakti Shudha Panat, Deho Daihi Kavisute, Tesam Panchubhautik Dehokti Sachidananda. We have to reach this point. Follow. Krishna Bhakti Shudha Panat. Krishna Bhakti Sudhapanat. They think possible. That's why they like to take
rest from Harikatha. Very good, very intelligent there. So heutzutage denken sich die Leute, dass Harikatha Gift ist, obwohl es Nektar ist. You have given to your godbrothers. Very good. So this way actually, Harikatha they think poison because they cannot digest. If Harikatha somebody they become very angry. They cannot digest Harikatha. Die meisten verkraften eben die Harikatha nicht und werden dann ärgerlich. So you see, Sanatana Goswami Pad speaking this way, So Sanatana Goswami sagt, that Krishna Bhakti Sudhapana, Krishna Bhakti Sudhapanat. on hearing Harikatha continuously, Wenn man das trinkt und trinkt und trinkt, die Harikatha, den Nektar, Krishna Bhakti Sudhapana, Deho Dvaihika Visuddhe, you can forget all your body. dann wird man alles vergessen, alles Körperbezogene. Dann ist der Bhajan erfolgreich. Oh, social grammar, position, everything. Oh, you can get the honor of a Vaishnava. Oh, I am big Vaishnava. Who's disciple? Oh, this disciple. We're going to utilize our Gurudev. We are not going to Die meisten, die dienen nicht einmal Gurudev, sie verwenden sogar Gurudev als Vorzeigeschild. Oh, sie seien der Schüler von dem und dem und so weiter. Actually, and those who are not going to serve Gurudev, they are going to take service from Gurudev. In the name of serving Gurudev, they are taking service from Gurudev. They are utilizing the reputation of Guru Bhat for the good way. Also, Never you can show me even a single instant. I wanted to utilize Guru Bhakti for my personal benefit. aber die Maharaj wollte niemals sein Gurudev verwenden als Vorzeigeschild. So, oh, er ist der Schüler von dem und dem Guru. Und dass er dann eben sozusagen einen Vorteil daraus ziehen kann. I wanted to ensure. You misunderstand. I never wanted to make any disciple. I never wanted to go to any foreign country. Nothing. Never I wanted to collect money in the name of Harisava. No. Whatever small amount coming, I am utilizing all for sale. Alles, was Babaji Maharaj, Even from Kosava fund, I am giving for Padikesha Seva. was Kind von der Welt überall an Geld, an Lakshmi, das verwendet er alles wieder für Seva und nicht einmal einen Groschen für sich selber, sondern alles ist für Seva, Hari Guru Vaishnav Seva. Das Drucken von Büchern, das Goshala und so weiter. Er sagt, er hat keine Feindlichkeit mit irgendjemandem. So what is there cannot be any competition with me. What they won, I never won. So how competition can come? I have never won even a single instant, no fighting with them. Never, they cannot discover. Only I'm speaking Harikatha. Babaji Maharaj spricht einfach nur Harikatha, aber die meisten Leute werden ärgerlich mit ihm, obwohl er immer noch über die Wahrheit spricht. Er will die Geschäftsmacherei nicht oder das und das, aber er will nur Harikatha sprechen, aber doch alle oder die meisten wollen ihn stoppen. I can make them set up, they cannot speak anything. By the power of Prabhupada and Dr. Thakur. That is my duty. I wanted to ensure continuous Harikatha, non-stop Harikatha, writing, Manisha. Babaji Maharaj ist nur Interesse an ununterbrochener Harikatha, Schreiben, Harikatha und so weiter. Nobody can rescue you. You have done so much aparat. Nobody can rescue you. Be careful. Anyway, I can give opportunity. It is my nature. So I wanted to get opportunity again and again, so that I can set that Jivatma. So Krishna Bhakti Sudhapanat, I want to arrange situation in such a way, so that like what Mahaprabhu shown by Mahaprabhu and by Prabhupada Bhaktivinoda Thakur, continuous Harikatha. I cannot give you any chance to think and speak about a material thing.
So Babaji Maharaj will nicht, will uns eben helfen, dass wir nicht über materielle Dinge sprechen müssen, sondern dass wir wirklich 100% absorbiert sein mit spirituellen Dingen. So kann uns nicht einmal eine Sekunde erlauben, mit materiellen Dingen beschäftigt zu sein. So schaut nicht nach links oder rechts, sondern seid einfach jede Sekunde im Dienst zu Hari absorbiert. Eine Sekunde, die kann da sofort Probleme bereiten. Anytime Maya can enter and kick me. There is an incident. Big spiritual personalities, they fall down because they never wanted to follow Prabhupada, Bhaktivinoda Thakur. They wanted to follow their whimsical mind. That's why their society, their situation of their society. Krishna Bhakti Sudhapana Deho Dohiko Vishrute. When you go on hearing Harikatha continual nectar, automatically you can forget all your surroundings. So, wenn du die Harikatha ununterbrochen hörst nachher und Dienst nachher vergisst das ganze körperlich Bezogene. Und der Nektar, der manifestiert sich in deinem Herzen. Die Devotees, was das ganze Samsara vergessen ist, was um sie herum ist. Those their body externally you can find made up of Khiti, Apo, Tej, Marad, Bone, 5 elements of nature. But still, one aprakita sarir, aprakita body, transcendental body appear. Da wird man dann vorfinden, dass sich schlussendlich der Körper, was aus 5 Elemente besteht, dass der sich dann spiritualisiert und wirklich die Form von Satchidananda annimmt. No question of any challenge. Sanatana Goswami, their body is Satchidananda Rupa. They are already, attaining this Satchidananda Sarup. Follow. So I have to speak about this, Sadang Hiranjasya Vacha Sattva Bhushitam. Kali can try to make problem all the time. Kali can try to make problem because I already discussed this point as an auspicious event of. So Kali kann immer versuchen, Probleme zu bereiten. You know that Parikshit Maharaj allowed Kali to take over some places. Parikshit Maharaj hat Kali erlaubt, dass er eben gewisse Orte, dort kann er sich aufhalten. But we are busy with these 4 things. You cannot touch Salgram. Anytime anybody telling me I can come, don't fight. You touch Rishinghapalli Mandir. Also er sagt, I am speaking truth. I never want you to speak lie. You speak if you have your power. Immediately you can get action by the Shingadeva. Follow. So I have no time to fight. So we are busy with these 4 things. 4 things. Dutam, Panam, one kind of gambling, na? I have extraordinary, I have huge amount of money, I am giving it to businessman to invest in his business. It's also one kind of gambling. The Dutam, Panam, we are drinking the intoxication solution of Pratishtha. It's called one kind of, Panam. Panam means intoxication. You are intoxicated by this false Pratishtha. We are habituated to take false Pratishtha. That's why we are in intoxication. Dutam, Panam, Sriya. Pratishtha Joshit, or with different kind of Joshit, we are having nice relationship so that we can get passive come, at least directly people can shout. Dutam, Panam, Sriya, Shuna, Jivhinsa. Prabhupada speaking, they are actually doing Jivhinsa.
If So material Prabhupada people, sagt, wenn materielle Leute, they are going to kill a chicken, they are going to take die chicken, was vielleicht Hühner töten oder Ziegen töten take their places, und der Fleisch essen, das ist eine Art von Gewalttat. But Prabhupada is more dangerous. Aber Prabhupada sagt, es ist mehr gefährlich, Somebody wenn don't allow one Jivatma auf dem spirituellen Weg ein sogenannter Sadhu einer Seele nicht erlaubt, actual track of bhakti. dass sie den wirklichen Pfad von Bhakti folgt. Going to misguide. Das ist wirklich Jiva Himsa. In a mud itself, I know that devotee doing wrong. He is going to misguide people. I am shouting. It is my kripa. It is not my inhuman activities. If I am shouting, why you are going to advise in that way? Like Prabhupada. Kesavasima. If somebody is saying you don't know Krishna's Vaishnava behavior, okay, you are Vaishnava. The total judgment is there. Handed over to you by Bhagavan. You can cause who is Vaishnava, who is not. So cheap Vaishnavism. Follow what I say. So Vaishnava ist nicht so billig, dass du einfach sagen kannst, oh, er ist ein Vaishnava und der ist kein They are Vaishnava. going to do hinsa with material body of the jivas. At present, according to Karmapal, the jivas taking this body. So, wenn man Gewalt einer anderen Seele Gewalt zufügt, nachher das karmische Resultat kommt daraus. Das ist, nennt sich auch Jiva Himsa, aber es ist nicht so wichtig. Wirkliche Jiva Himsa ist, wenn einer nicht erlaubt, einer Seele wirklich den Weg des Bhakti zu folgen. Right way is going, I am going to misguide him. That kind of, jivhinsa can never be compared with general jivhinsa. What material So, die zwei kann man nicht vergleichen. in the Burma Acharya, in the universe of Babaji, this kind of brahmacharya. This kind of jivhinsa, Baba speaking topmost jivhinsa. So, das ist wirklich ein Jiva Himsa. Wenn einer Should be properly guided. gewisse Devotees oder Leute davon abbringt, dass sie einem wirklichen Sadhu folgen. Like stool and urine, material pratishtha. For very cheap pratishtha, stool and urine. I cannot misguide one, one devotee who is already following the same nice track of Bhaktivinoda. Samana pratishtha. I can get control over that society of that country. Okay, you go and send them to hell. Very good. Together with you, you can take them to hell. No problem. I am not there. Jivhinsa, this talk. Very dangerous. Krishna Bhakti Sudhapana Deho Dehi Pavisrite Tesam Panchavoti Deho ki Sachidananda Rupata. They are actually Sachidananda Sarup. Though we can think Kesava Goswami is material, Santa Goswami is material. Wir können vielleicht denken, Keshav Goswami ist materiell und Shanta Goswami ist materiell. They are not even human being. Hare Maharaj, at least you can select some Vaishnava and say, they have done some wrong behavior with me, and that is it. You cannot, count the whole society. Like foolish. You cannot count the whole society. How you can count? How you can count whole society? Maybe you can say this Maharaj, this way, they have done some wrong activity. That's why I don't like to keep relation. This much you can say. Whole society you are going to criticize. How So, possible? wenn Who can hear? Mayadavi also cannot hear. Give punishment to you. Do any good. So at present, Prabhupada speaking, ভালো যদি না করতে পারি, মন্দ করতে পারি. I cannot do any good to the public or devotional society. I can do some harmful activities. eben das, was Prabhupada gesagt hat, ভালো যদি না করতে dass পারি, du kannst মন্দ করতে nichts পারি. I Gutes der cannot Gesellschaft geben, do any good. kannst nichts Konkretes predigen, aber du kannst von anderen den Glauben brechen oder den Glauben verletzen. Aber Bhagavan, der sieht alles von oben.
You know, this way, those who are very soft heart want to do something good. So die, was ein sanftes Herz haben und Gutes machen wollen. Present situation is that if you are very Zurzeit ist die Situation so, wenn du eine wichtige Person bist in Indien, your opponent party, political party can kill you, can man kann zum Beispiel die andere politische Gruppe so schlecht über dich sprechen und kann sogar so weit gehen, dass sie die beseitigen, killen oder töten. is a president of India. If he is going against me, I have to get some self-interest, then I can speak all rubbish. So, da kann es vielleicht den Präsidenten geben, aber wenn der Präsident sich gegen mich wendet, gegen mich, also wenn ich nicht mehr mein Selbstinteresse nachgehen kann, machen die sofort Pläne, schmieden sie Pläne, um die Person oder den Präsidenten dann zu beseitigen. They know efficacy. So, was ist das für Etikette? So then Heutzutage findet man nur mal solche Dinge vor. speech is always full of truthfulness. Von demjenigen wirklich, die alles, was er spricht, voller Wahrheit ist. And his body is dedicated Und sein to the Körper service, body, mind ist and speech, everything. nur seine Körpersprache und alles ist da für den Dienst. It is in Niti Shastra, and it is from principle Shastra actually, from principle. Kaya means body, parahitam yasya. Your body is, busy to do some service for others. Here, as a Vaishnava society, I must apply it. Kaya parahitam. If your body, speech and mind all Wenn der Körper, Sprache und Geist wirklich Kaya parahitam, at least in in selber absorbiert ist, this bachan, this shloka is from principle advice. das ist gut so. Kaya parahitam yasya. Kali tasya karoti kim. What Kali can do? They are trying to make their Was kann dir dann Kali antun, wenn du wirklich I know nur in der Wahrheit absorbiert bist? some Mayadavi going to give them advice. That's why according to that they are making plan. But be sure I am getting advice from divine In die advice. anderen gibt vielleicht Maya Devi Anweisungen, aber in der anderen Change my strategy. ihm gibt zum Beispiel Nityananda, der kriegt von oben die Anweisungen. No enemy is there. Some Maharaj can use it. Strategy, this, that, I am not using, I am speaking just. And I think everybody is favorable to me. I have no enemy. So, you see, if the body is dedicated for the service of country, So, wenn der Körper hingegeben ist für das Land und so weiter, das ist auch schon gut. Das ist schon ein bisschen ein spiritueller Touch. only me and my society. Aber die meisten sind About the society. Why nur absorbiert in ihre eigene Gesellschaft oder in ihre eigene you are one of the Gruppe. members? What was the target of Guru Padma? What was the idealism of Goswamis? What you are doing? They have no idea. They like to watch outside. Wenn man den Idealismus anschaut von den Goswamis, von unserem Guru-Varga, das ist ganz was anderes. Bonded soul always watching outside. Die verstrickte Seele schaut aber immer nach außen und versucht Fehler zu It is finden. the nature of bonded soul. Sogar in reine Vaishnavas. They cannot find fault with themselves. And Guru Vaishnava, when going to speak about the absolute truth, that is not criticism. Und Guru und Vaishnava, wer die absolute Wahrheit sprechen, dann ist das nicht kritisieren. If they are not going to speak that way, who can Sondern wenn sie wirklich nicht so sprechen würden, dann wer wird es realisieren? Nachher denken sie, oh, die spirituelle Gesellschaft ist auch spirituell. Man muss den Unterschied wissen, was spirituell ist und was nicht. What kind of society? No spiritual benefit, nothing, nobody. Ob du wirklich ob das nur Geschäftsmacherei ist oder ob du wirklich spirituellen Fortschritt machst, das will uns Guru und Vaishnava aufzeigen und die zeigen uns, wo du den Finger weglassen sollst und wo hingehen kannst. Though not the
appreciable, but still appreciable. But we are going to search some profit and loss, going to kill, fight with each other, just for personal benefit. Aber viel auch in der Vaishnava-Welt passiert, dass sie alle auf ihr eigenes Interesse schauen und normalerweise wäre es eben so, dass man auf die ganze Gaudiya-Gesellschaft, dass man sich um die kümmert und dass die zusammenhaltet. Bindarannam sabadaramanam pravishadikitaki Barha pira nathavarabapu karnayo karnikaram Viddadavasaganagapusham vajayantim chamalam Rannami venradar sudaya pura yanagopavindai Bindarannam sabadaramanam pravishadikitaki. To enter before we get entry into Vrindavan, all dirty things to go. So bevor man den Eintritt nach Vrindavan kriegen will, muss all das Schmutzige, der Schmutz muss beseitigt werden. Impersonal effulgence, even we cannot get into there. There is a poor situation. I don't like to cheat you. That's why I'm going to speak this way. So that you can get preparation, though it is late, but still, late is okay. Still it is never too late. Though you are late, Auch wenn es schon zu spät ist, aber es ist niemals wirklich zu spät. Man kann immer Hoffnung haben. all your judgment, all wrong way, directed towards wrong way. Now, if you like to get entry into Vrindavan, it's a laughing stock. I don't like to joke with you, I'm not a joker. I never like to joke with you. I am speaking about the absolute. So, macht da keine Witze, das ist nicht humorvoll, sondern das dauert, sagt Prabhupada, Tausende von Jahren, dass man wirklich versteht, was Bhakti ist. Die Devotees, die können wirklich sofort erkennen, wenn sie das Siddhanta hören oder das und das, können sie sagen, wer ein richtiger Devotee ist und wer ein falscher Devotee ist. So, wir müssen uns nicht das selber in den Kopf zerbrechen, wir müssen einfach denen folgen und auf sie horchen. Still, Prabhupada not going to give any certificate. Be sure about it. All symptom, documents I can give. He will demand. So to get entry, so before getting entry into Vrindavan, we will have to wait and watch what Prabhupada is speaking. Also bevor du Eintritt eben haben willst in Vrindavan, musst du die Worte verstehen von Prabhupada und von unserem Guru Varga. Die wollen uns eben vorbereiten für das. So in unserem Leben, wenn dort kein Sadguru ist, dann ist es niemals möglich, dass wir Eintritt kriegen können in den Heiligen Dham, Vaikuntha Dham. You cannot bear. It is a very tough job for you to take shelter unto Lord's feet of pure devotees. Because pure devotees can never make any compromise with Maya. Reine Devotees, die machen niemals einen Kompromiss mit Maya, deswegen ist es für die meisten so schwer, ihnen zu folgen. So naturally you are going to get separated from them and you can make your own society and speak, this Maharaj is separated from, okay. They like to be separated, they are lucky.
This kind of society, blind society, they never like to make form. So you see, this way before getting entering inside Vrindavan, Vrindarana, before getting entry into Vrindarana, how much God, how much dedication you will have to give, you have no idea. You have no idea, that's why I told. If you think yourself gopi by the advice of somebody, but that's why I started with the point you have to get rid of history and allegory. It's one kind of allegory. There is one kind of allegory. I cannot cheat you. So, the picture of Vrindavan, I wanted to project in front of you. So, That is the topmost place. das Bild von Vrindavan, der wirkliche Ort, der heilige Ort, der höchste The Ort, dearmost place of Krishna. der Ort, dem was Krishna am liebsten ist. Bhagavan ist im Herzen von den Devote und überall, aber Krishna hält sich am liebsten in Vrindavan auf. Dort spielt er frei mit der Flöte und hütet die Kühe. Playing with all Brajavasis, covered boys and Gopikas, doing rasa. There is Jamuna. Tanzt im Rasa-Dance mit den Gopis, dort ist die Yamuna, die sind die Wälder von Vrindavan, alles voll wunderschön dekoriert. This totally decorated, eternally decorated. Ewig dekoriert. So one time competition took place. Competition means all Tirtha, they are going to make Tirtharaj, Kumbh, Prayag, all Tirtha, they are going to make one meeting. Eines Tages hat ein Wettkampf stattgefunden zwischen den Tirthas, die heiligen Orte. Prayagraj. Und dort hat der Abhishek stattgefunden von Prayagraja. Alle Pilgerorte sind gekommen, nur Vrindavan ist nicht gekommen. Oder Mathura Mandal. To give, award and, presentation, garland to wide acclamation not given by, Mathura. So all Tirthas, they are taking decision. What happens? Bhagavan told that So alle Tirthas haben we all come. sich dann zusammengetan und gefragt, wir sind alle gekommen, aber Mathura ist nicht gekommen und wollten sie Mathura bestrafen. Und sie beschweren sich bei Bhagavan. Oh Bhagavan, was ist das? Alle sind gekommen, um Ehre zu geben und Gelande und so weiter, aber Mathura ist nicht gekommen. Foolish number one. What do you mean? Und Bhagavan sagt, was meinst du? Was meinst du? Don't speak. You try to compare Mathura with Allahabad, everything. Foolish. Und dann sagt er, du versuchst Vrindavan mit all die anderen Orte zu vergleichen. Das ist unmöglich, mit Vrindavan mit anderen heiligen Orten zu vergleichen. Vrindavan ist Vrindavan. Appearance. Simply by birth, Mathura is excellent. Mathura is excellent. We cannot compare Mathura Mandal with anybody. So Mathura kann nicht verglichen werden mit irgendeinem anderen heiligen Ort. The total picture of Vrindavan I like to ask you to project it. Parhapitu Natlavarabapahu. Because you don't know Sanskrit, you cannot understand properly, so you like to try to follow what I say. Parhapiran Natavarabapahu. So der Vers ist in Sanskrit und jetzt erklärt er den, weil wir das Sanskrit nicht kennen. Parhapidam Natavarabapahu. Das ist Parhapidam. Das ist die Pfauenfeder von Krishna. Und er ist ein Natavara, alle Frauen, ganz egal was für Altersklasse, die fühlen sich angezogen von Krishna. Der was in der Kleidung ist von einem Natavara, von einem Tänzer. So wie ein großer Held auf der Bühne.
Der ist der Held der Helden. Special flower. Krishna putting sometime in right ear tapping, sometime left ear Und tapping. Krishna pflückt manchmal Blumen, eine Karnikara-Blume, und manchmal gibt er sie hinter das rechte Ohr, manchmal hinter das linke Ohr. Like Und sometimes es some hero sagt went auf wie ring check in the finger while talking with heroine. And here actually Krishna to indicate his unique youth age, Krishna sometimes putting this in a flower inside the gapping of the right hand ears, sometimes left hand ears. Barha ira natavara karnayo parnikaram vidyat bas kanaka kubisham kanak means gold. Kanak wie Bashadam. When the sun rises, Kanak bedeutet Gold. Wenn die Sonne im that kind of color. Osten steigt, das ist die Farbe von And one Krishnas secret Umhang. philosophy I can discuss someday. Someday I can discuss. Is spoken by No Midyate Avrabhavase Tarudam Varaya. This sloka I can discuss. They can speak the conception of Brahma. Baraha Piranatavara. This is now. No Midyate Avrabhavase Taridam Varaya. Here the very, very secret Baba of Brahma, our previous Guru, So in dem Berg ist sogar versteckt der geheime Bhava-Stimmung von Brahma. Brahma going to give indication that your gold is golden color. And this golden color is the complex of body complexion of Radharani. Und man sagt, das Gold ist die Farbe von Radharani. You are going to take this kind of cloth, going to indicate that Radharani is there with you. So, und du willst durch die Kleidung ihm aufzeigen, dass Radharani immer mit dir ist. Sweet, Weil alles Chinmoy, transzendental ist. flower, everything in Vrindavan, even a dust particle. That's why our So, alles in Vrindavan ist transzendental, sogar Staubpartikel. Asha Uddhav sagt asammaho charanarena chusammaham shyam vrindavanam vrimukime gulmalatau shutinam jadushchatar sarva savatma patanchahitva pachiva mukunda padalam shutimem. all Shruti, they are searching the lotus feet of Krishna. And they are searching the one dust particle from the lotus feet of those gopikas. Asam Mocharanay Rujusa Mahasam. Vrindavan Ekimapi Gulmalatau Sudhina. I like to take bird inside Vrindavan in the form of a heart and creeper. So that the gopikas wait and I can get the chance to get So Uddhav sagt, er will ihm geboren werden als ein Grashalm, ein Stück Gras in Vrindavan, dass er berührt wird von den Lotusfüßen von den Gopis, den Kuhhirtenmädchen von Vrindavan. Uddhav is not speaking Asa Moho Charano Renavaha. Not speaking like that. Not speaking plural number. But speaking singular number. Uddhav sagt in dem Vers nicht die Pluralform, sondern Singular. Das Ohrstaubpartikel von den Gopis ist mehr, wäre das wie More important. alles andere in der materiellen Welt, in der spirituellen Welt. Can be compared with the dust particle of Vrindavan, where we So are nichts kann verglichen werden mit dem Vrindavan, wo du die Lotusfüße von Radharani findest und den Gopikas. How to approach. And we'll have to think again and again. Follow. At present, people are busy with some material things. They have no idea, nothing. So, when Uddhav speaking this way, what to speak about the glories of Vrindavan? What to speak about when Brahma speaking? No midyate So abrahma. Brahma sagt da im Vers, Naumite de. Follow.
So many things. Someday I can discuss. Today no Aber den time. Vers, da hat er heute keine Zeit, das zu beschreiben. Brahma Oder will zu erklären. indicate that your golden, colored cloth going to indicate as if Brahma sagt, dass dein goldenes Kleidungsstück giving me Anzeichen ist, dass Radharani mit dir ist. repeatedly I'm thinking. Whenever I look at you, and whenever I look your golden clothes, Brahma sagt, wenn ich mir auf die schaue oder speziell auf das goldene, den goldenen Umhang, Chada, never. nachher erinnere ich mich an Radharani. Du bist immer mit Radharani. Sometimes we can discover you are not with Radharani. No. Es ist nicht möglich, dass du nicht mit Radharani, du bist immer mit Radharani, Antaranga Shakti. Ladini Shakti Shah, Ladini Shakti, die Essenz von der Ladini Shakti. all with you. Samvit, und das ist alles jederzeit mit dir, sagt Brahma. This is the cream. Das ist das Extrakt, die Creme. So Brahma speaking this way, but now I am speaking from Venugita. So das ist ein Vers von der Vena Gita, Parha Pitamna Dabarbhuda. Though daytime we cannot find Radharani with Krishna all the time, sometimes in Surya Kundo, sometimes Kusum Sarava, sometimes in Radha Kundo, but not all the time. Krishna, it is the flowing of a flow of Leela, and one particular Leela, one time is also eternal. Mantrupasana. Someday I can discuss. Maybe tomorrow I can watch. At least you can get idea. What is Mantrupasana? What is Leela Upasana? Get the idea. Tomorrow I like to discuss this point, very important point. Even from Gopal Tapani, here there are so many secret, points can come in front of you. Oh really? Yes. Vidalvas Vajanti Jumalam, and as a garden, the garden is there, and the neck of Krishna, the chest of Krishna, also Kostubamani is also always there. Kostubamani is always hanging, and the chest of Krishna, Sivasanta always there, eternally present. And at this time I like to say what is this Vajanti? Vajanti Mala is one kind of special term in Krishna Leela. Vajanti Mala is one kind of mala garden. Also, morgen kann er sprechen über Mantra Mayopasana, in Lila Mantra-Upasana. This garden erected or done by the help of 5 different kind of very sweet flowers. Bokul, Champak, so Und in many dem Vers ist auch beschrieben, die Gelande, was Krishna um den Hals 5 trägt. different colors. So ist ein Gelande mit 5 verschiedenen Arten von Blumen, Where you can find 5 die different speziell Krishna tragt. 5 different kind of flowers with 5 different kind of colors and scent, everything. In a Und garden, der Geruch, we show that garden is Vajantimala. so die Gelande, das spezielle Gelande nennt sich Vajantamala. Inert object, be careful. So das ist auch ein transzendentales Objekt. Vajantimala is also all not inert object. Be careful. So Baraha Pira Natabara Bapu Karnayo Karnikaram Vidyadvada Kanapagvisa Vajanti Jamala Randhana Venanadar Sudaya Benugita was discussing, there's Gopika speaking, here not, Gopika speaking, how possible? So die Gopis sind, wenn da, wenn die sagen, oh, das ist ein trockenes Stück Bambus, It's a bamboo. die Flöte von Krishna. How lucky! So wie vom Glück begünstigt ist das Stück Holz, Kissing the, das küsst oder berührt ständig die Lippen von Krishna. oh my God, we are not getting this kind of chance. So wir kriegen nicht die Chance. Bamboo, dry bamboo. There is no, So das Bambu, das Stück Bambusholz hat die Möglichkeit, Krishnas Lippen zu berühren. Gopikas,
They're out of jealousy, loveful jealousy, they are going to speak that way. They are going to speak that way. And they're speaking how lucky that bamboo piece in the form of, fruit. They are going to kiss always the lotus leaf. So die Gopis, die denken sich, oh, was für Glück hat das Stück Bambus, dass sie ständig den Nektar trinkt. Und sie denken sich, wir sind nicht so vom Glück begünstigt. So jedes Loch von der Flöte so du öffnest die Löcher und haltest sie wieder zu und so entstehen verschiedene Töne. You are passing air through this hole, you have to play hands, all different holes, to get different kind of, magical experience of. Und so entsteht dann ganz ein magischer Klang, ein magischer Ton. So, Viddal Vasakana Visamba Yantinjamala, Randhana Beno Dorasudaya, Purana Gopavindai. Going to give enjoyment. Bhagavan going to play on flutes, going to give enjoyment to whole Brajavasi, especially. So wenn Bhagavan auf der Flöte spielt, dann gibt all Vrindavan Zufriedenheit, aber speziell in die Gopikas. Weil die verstehen die Bedeutung, die innere Bedeutung von der Nachricht, was übertragen wird durch die Flöte. This is one picture. My mama, my papa, my father, my friends, my brother, everybody, I am going to request you. Why you are going to take risks of infinity period of life? Infinity time you have to take birth. It is my request. Why you are going to take risks of countless birth? Warum begehen manche von uns das Risiko ein, die Geburt von Tausenden von Geburten? Wir haben in dem Leben die Chance. Aber warum gehen wir das Risiko ein von so vielen weiteren Geburten? Das ist die Frage von ihm zu allen, an seine Brüder und Schwestern, Väter, Mütter, Söhne. Wenn Nektar wirklich mehr und mehr fließt, warum? What can be the reason? Why not you search out the reason, point out, and jump into the nectarian flow of Harikatha? Warum wollen oder verpassen es Leute in den Fluss von Harikatha zu springen? Vrindavan ist der einmalige Ort, was mit keinen Worten beschreibbar ist. Vrindavan ist Vrindavan. We have no word, no speech, so that we can glorify Vrindavan properly and project the picture in front of you. We have no capacity. Impossible. There is one picture projected by Sukadeva Goswami. It is possible for him. He is going to show that after a whole day, Krishna going to return. Krishna went to pasturing field in the morning time. Krishna went to pasturing field in the morning time with all
with all coward boys and cows. Krishna geht am Morgen mit all seinen Kühen, geht er raus Gone. auf die Felder. Time 9 or 9:30, 10 o'clock. 9:30 Uhr, 10 Uhr. Almost 4 o'clock. Und zurück kommt er wieder um 4. Lila all done. Now Krishna. All die Spiele sind jetzt. All coward boys. Jetzt kommen sie heim, ein bisschen müde. Putting their trail on the top. Und alle sind fröhlich und As if they all wanted to project the loveful environment of Vrindavan. Those coward boys, they also running, cows, they also running. So die Kühe, die Kuhhirten, Krishna und alle laufen sie voll Freude auf. Because all in Vrindavan there is one like powder. Is one kind of decoration. All the dust particles from the All der Staub von Vrindavan, dust particle, they are taking on the face and der wirbelt sich auf und der schmückt dann die Gesichter von all den Gopas und Gopas und Krishna. Krishna playing on flute, going to give Und energy, Krishna spielt auf der Flöte. energy to everybody, excellent enjoyment to everybody. They are also free. Und jeder trinkt den Nektar von Krishnas Flöte und Krishnas Gesicht. They are feeling Und alle fühlen sich ganz vital wieder und tanzen und freuen sich, projected dass jetzt Krishna heimkommt. Sukadev Goswami, that Krishna coming back from Vrindavan, oh, with a nice picture, and those Gopikas very secretly they are watching the face and the lotus feet of Krishna. So, alle sind verzaubert von dem Anblick von Krishna, speziell die Gopikas. Senior Brajavasis, they feel side. This way I was not successful. This way I was not fully successful to glorify Vrindavan. But still, I started the glorification of Jamuna, Govardhan also, but I was bound to come back to glorify Vrindavan again. Jayati, Jayati, Vrindavanamita, Murarehe, Priyatamam Ati Sadhu, Shvanto Vaikuntha Bhasha, Ramayati Sada, Gapalayam Yatra Gopihi, Sarita Madhura Venu, Vardayan Premurase. That is the only place. So, Vrindavan ist der einzigste Ort. Und der Kunde ist der Rasa, der Geschmack nicht zum Bekommen. In Mathura there is no ras. In Dwarka there is water, game, everything. In Dwarka we can find water, game, everything, but not Rasa Leela. Rasa Leela is In only Dwarka findet man Wasserspiele und so weiter, aber Rasa, das ist nur möglich mit Radharani. main bondage, main factor of Rasa Leela. Radharani ist die Hauptfigur. If there is hundreds of thousands of Satakoti, Vom Rasa Lila. Auch wenn Tausende, Hunderte von Tausende Gopikas da sind. Aber doch, Radharani ist nicht zu toppen. Es ist die bindende Kraft im Rasa Lila. You can remember when Krishna disappeared, when Radharani disappeared, Krishna disappeared, whole Rasa Leela was scattered. So, wenn Krishna verschwindet vom Rasa Lila und Radharani und das ganze Rasa Lila ist zusammengebrochen. Because Radharani is the only. Weil Radharani ist die Leitfigur, Radharani is the oder only force. das Chakra, um das sich alles dreht. By the help of which Krishna can do Rasa Leela without Radharani. Radharani is the main bondage force. Even Satakoti hundreds of Satakoti, hundreds of crores of Gopikas can be, hundreds of crores of Gopikas can be there. Still, no utility. So Hunderte, Tausende von Gopikas können da sein. Radharani, Ladini,
Radharani, Aber ohne Radharani Madanaksha Bhav, Madan Mohan, so many. ist gar nichts Our möglich. Madan Mohan Krishna become hypnotized. Many slokas before I discussed. You can remember. Radha Sange Yada Hati, Tadaiva Madan Mohan. When Krishna is there with Radharani, Wenn Krishna zusammen ist mit der Radharani, nur dann kann man Madan Mohan nennen. Ansonsten kann man nennen, dass es bewildert ist vom Liebesgott. He is going to break down by aprakita kama. Krishna going to break down without Radharani by the influence of aprakita kama, by the pressure of aprakita kama, divine sex, aprakita prema. Krishna going to break down. Follow. So many sloka I can speak. Maybe tomorrow I can also speak about this point. Very interesting. Very interesting. If Radharani in front of Krishna suddenly coming, Krishna going to lose his clothes and cloth going to So wenn sich Radharani ganz plötzlich vor Krishna zeigt, dann verliert er alles, sein Turban, seine Flöte fällt runter und so weiter. his clothes going to, going to lose. He's going to lose clothes from hand. Er verliert sogar seine Flöte aus der Hand. Venum karannibhata kadidam skalitam shikandam. Venum kadanibhatitam skalitam sikandam. Praschanta pittavasanam vajarajasunam. Vajarajasunam. This sloka many times before I discussed. Very nice. Den Vers hatte ich schon öftmals besprochen. Krishna going to lose patience. Krishna Krishna going to lose patience. Krishna become mad by watching. verliert seine Geduld Suddenly Radharani coming in front, going to lose. oder er bricht zusammen. Er kennt sich nicht mehr aus. Unconscious. Er weiß nicht mehr, wo seine Flöte ist. Seine Flöte fällt ihm aus die Hände. Er fängt schwitzen an und sein Körper zittert. All the clothes going to break down. Going to get. So, das ist die Kraft von Radharani. This is the status. Follow. Very, very secret thing. Also, I was bound to discuss. Oder der Einfluss von der Radharani. Not big way, because whatever discussion I do is not sufficient. I feel it's not at all sufficient for me. Also, you can remember I was discussing about Jamuna Nadi. Next. Jayati Tarani Putri Dharmarajasasya Ya Jayati Tarani Putri Dharmarajasasya Ya Kalayati Mathuraya Sakcham Meti Gangam Murahara Daita Tatpad Padmo Prasutam Bhati Jamakarandam Nirapura Chalena. I was discussing about Jamuna. Tomorrow also I can touch. Jamuna is excellent. Gomuna going to cross the lake of Ganga. Ganga is very lucky. And even it is written in Shastra in the form of Brahmodgabo, in the form of water, in the Es form ist of geschrieben in water, den Shastras, Janardhan es ist himself, in der Form von Wasser, Janardhan selber, in the form of Ganga water, in der Form von Gangeswasser ist Janardhan selbst and präsent. Jamuna is the daughter of Suryadev, Und Jamuna ist die Tochter von Suryadev, is a sister of Yamaraja, a very lucky, die Schwester von Yamaraja. very nice friendship with Mathura, which is unique. Already I told. Sie hat eine Beziehung mit Mathura. General touch of Mathura is Sie berührt Mathura Mandal auf eine schöne und liebevolle Art und Weise. contact. Very, very insignificant, even very, very insignificant contact with
relationship with Mathura can give you excellent success. I already discussed. So, über das hat er gesprochen. Also, das kleinste Berührung mit Mathura kann einen großen Erfolg geben. Krishna, with sportive energy, sportive mood, always playing in Vrindavan, Mathura, all the time. And Jamuna coming in contact with that Mathura, so naturally, Jiva Goswami was speaking from different test evidence. They're very, very excellent. We cannot compare Jamuna with anything. And also Kesighat can give. So, Yamuna kann mit nichts verglichen werden auch. Und Kesighat. The bank of Jamuna. Everything doing. Follow. Our Guru Bhagana, or in Kirtan book you can find this Kirtan. Bandhu sange jodi tabo rango rihas tobe mor katha shono jeo nako Othurai Keshi Tirtho Ghatero Shaka Bandhu Sange Jodi Tabo. Das ist ein Lied, was er da singt, was den Ruhm von Mathura aufzeigt. If you like to get excellent Kripa, Wenn du wirklich Kripa willst, of Krishna, von Krishna, then one advice. dann ein Ratschlag ist da. Those who are material men, Sehr schwache Internetverbindung jetzt. those who are material man, they should not go at the bank of Jamuna. So materielle Leute oder mit materiellen Konzepten sollen nicht auf das Ufer gehen von Kesighat, weil dort können sie dann There they can find the unique, excellent, Rupa. die wunderschöne Form von Krishna sehen und nachher vergessen sie ihre ganze Familie. So besser ist es, sie gehen da gar nicht hin an das Ufer. Wenn du Freundschaft mit Krishna aufbauen willst, dann kannst du dorthin gehen. If you like to, Diese Art von should not go to Kesighat. Then you can meet with Krishna. You can forget your material environment. es wird ihm so dargestellt, dass wenn du materiell beschäftigt bist, dann geh nicht zum Kesighat, geh nicht an das Ufer der Yamuna, weil dort kannst du den bläulichen hellen Sri Krishna sehen. Challenge with friend. While coming from Delhi to Mathura and Delhi to Agra, they wanted to choose one way.
which is known as Vrindavan, which is known as a place of pure Vaishnavas. One friend wanted to go through the place, direct road. So, da wollten zwei nach Vrindavan gehen, einer wollte auf die direkte oder von Delhi to Agra und Rasa Khan wollte über Vrindavan gehen. Er wollte ihm sehen, was da das Verzauberung ist. Und sein Glück war so groß, dass er Vaishnavas dort getroffen hat. Und dort hat er den Sandstrand gesehen von dem Fluss von der Yamuna. Und dann war er ganz betört. Und er hat dann angefangen zu leben in Vrindavan und hat komplett vergessen, für was er gekommen ist. Er wollte eigentlich von Delhi nach Agra gehen. Aber in Vrindavan hat er sein Herz verloren. So, der ist nicht mehr zurückgegangen. So, heute noch kann man die Schriften sehen von Rasa Khan in Delhi und Agra und überall in alle Universitäten in Indien. Er hat sich öfter aufgehalten im Samadhi vom Rasa Khan, Shyamdas Babaji Maharaj, wo er immer in Gokul sich aufgehalten hat. Sogar eben muslimische Persönlichkeiten haben die Chance, den Nektar zu kosten. So, warum, sagt er, warum nicht den Nektar trinken und warum stattdessen streiten und einfach nicht verstehen oder einfach kein Vertrauen haben in Prabhupads Worte und Harikatha. Jamuna is very, very lucky. All Leela Jamuna watching. Sometimes Krishna and Gopikas. Yamuna hat ständig den Darshan von all die Wasserspiele von Krishna mit den Gopikas und all seine Freunde und so weiter. So ist nicht vergleichbar mit irgendwas. Vishwamrat, Keshigat. This way, Ganga coming out from the Kamandul, water pot of Brahma. Also it is written. Ganga ist rausgekommen aus dem Wassertopf, aus dem Kamandela von Brahma. In the form of Ganga water, Jala Brahma. Janardhan Bhagavan himself. So Janardhan Brahma, Janardhan Bhagavan selber, der kommt in der Form als Ganga, über das schreibt Jiva Goswami oder Sridhar Goswami. So Ganga ist das Höchste, aber doch Yamuna kann nicht verglichen werden mit der Ganga. Und Sadashiv Bhagavan sagt, Sadashiv Bhagavan with full exclamation. Sadashiv Bhagavan with full exclamation, speaking, oh my God, aho abhagyam so Shiva no pitam jamuna jalam go gopika sange yatro kiratam saha. What speaking? Sadashiv. Sadashiva Maharaj spricht den Vers.
Aho, Abhagyam Lokasya. These people, they are so unlucky. Die Leute sind so vom Unglück bestimmt. Sie trinken nicht das Wasser aus der Yamuna, Where Krishna wo comes up, Krishna playing with Gopis, gespielt hat mit Gopis und die Kühe und die Gopikas und die Gopas. Lokoshana Pitam Jamuna Jalam Gopika Sange Yatro Kirati Kamsaha. Where the killer of Kamsa, I mean Krishna playing all the time. People not going to drink Jamuna Jal. At present, due to the, care of Jamuna, due to the care of government, all drain water they are going to mix with Delhi, all drain water. Very shortly, Jamuna program is there going on. Someday we can get the main Jamuna stream flowing from Himalaya hill. Directly, I've been there, Jamunetri, Gangetri, many, I went there. I know how nice water is. So Yamuna Wasser ist ganz klar und so Like crystal water. kristallklares Wasser. Ganga water is not clean, it mixed with mud and this there. Ganga Wasser das vermischt sich mit dem Mad, dem Schlamm, aber von der Yamuna ist ganz klar. Das ist kristallklar, dort siehst du bis zum Boden alles. So you see, Sadasi Bhagavan going to express his mood with full exclamation. Very shortly, by the mercy of Bhagavan, Guru Vaishnava and Yogamaya, we can expect the main flow of Jamuna can come, all the dirty thing government can take. And also many sloka I was speaking, because those Brajagopika, especially Radharani, is going to give one title to Govardhan. So Radharani und die Gopikas, die geben in Govardhan-Hügel einen Titel, in dem wäre es Hantayam Madhira Balla Haridasa Varya Yatrama Krishna Charanas Palasha Pramoda. Zu denen werde es keine Morgen besprechen. Govardhano Jayati Si Govardhano Jayati Govardhano Jayati Sailakulo Govardhano Jayati Sailo Kuladhiraja Govardhano Jayati Sailo Kuladhiraja Jo Gopika Bhirudito Haridas Varyaha Krishnena Shakro Makhubhanga Kritarchito Ja Saptahamasyo Karo Padmo Tale Opi Avatsit Barha Piro Natavarapu Karnayo Kornikaram Viddadavasa Kanakagopi Sambai Jayantin Chamalam Randhana Vena Radara Sudaya Purayana Gopa Bindai Bindarannam Sapadaramanam Pravishad Go Gita Kirti Pravishad Gita Kirti Vancha Kalpatarusya Kipa Sindhu Bevacha Patitanang Pavanabha Vishnabhyo Namo